Der hat ganz viele gute Sachen getan. Der ist unsichtbar. Der wohnt im Himmel und der hält unsere Welt. Der ist im Himmel und der hat hier nur einen Bart. Und der hat alles für uns getan. Und der hat alles erschafft, die Häuser heute. Der hat den anderen Leuten geholfen. Die Autos und Höhlen und Sick und die Menschen und die Tiere.